Hallo, bei Reingedruckt geht es heute um Langlöcher. Es gibt 4 verschiedene Arten, Langlöcher zu erstellen. Und zwar das gerade Langloch, das gerade Langloch über dem Mittelpunkt, das gebogene Langloch über 3 Punkte oder das gebogene Langloch über den Mittelpunkt. Und wir fangen einfach an mit dem geraden Langloch. Als erstes, wie gesagt, müssen wir wieder eine Ebene auswählen. Und hier sehen wir dann halt auch nochmal alle 4 Möglichkeiten, die wir dann haben. Wir machen das Ganze auch erstmal wirklich nur ohne Bemaßung, um erstmal zu zeigen, was wie wo funktioniert. Für das gerade Langloch wählen wir als erstes den ersten Punkt aus, danach den zweiten Punkt. Das ist der ungefähre Abstand zwischen dem ersten und dem zweiten Radius Mittelpunkt von dem Langloch. Und dann können wir hier das Langloch austragen sozusagen, also größer ziehen. Und je nachdem wie groß wir ziehen, desto größer wird der Radius. Ich wähle jetzt mal einen nicht zu großen und jetzt bestätige ich das Ganze. Jetzt haben wir hier natürlich wieder diverse Möglichkeiten, um irgendwas zu korrigieren oder zu verändern, um dann halt das Langloch direkt auf unserer Skizze zu platzieren. Wie wir das gemacht haben oder wie man das macht, das haben wir ja schon mal bei den Linien gesehen gehabt. Und wir können es genauso jetzt wieder machen. Wenn wir jetzt hier minus 110 machen wir minus 100, dann sehen wir, dass sich was bewegt hat. Ein Minuszeichen zu viel. Halt. Keine 0, kein Enter. Und in der Höhe sage ich einfach mal, ich möchte 60 mm haben. Dann sehen wir jetzt auch hier, dass da deutlich was passiert. Hier mit diesem Wert legen wir quasi fest, wie groß soll der Radius hier werden. Und ich sage jetzt hier einfach mal 20 mm. Und wenn ich 20 mm eingetragen habe, dann ist von der Kante bis zu der Kante genau 20 mm. Das bedeutet, dass dieser Radius hier dann 10 mm ist. Und mit diesem Wert gebe ich dann die Gesamtlänge des Langloches ein. Und in unserem Fall schreibe ich jetzt mal 100 rein. Bestätige das. Und jetzt ist quasi von diesem Punkt bis zu diesem Punkt 100 mm. Das bedeutet, dass die Linie, die gestrichelte Linie hier, insgesamt 80 mm lang ist, weil der Radius hier ist 10 mm. Das war das Langloch mit normalem Langloch. Jetzt machen wir hier das Langloch vom Mittelpunkt aus. Ich wähle jetzt gezielt mal direkt die Mitte darunter und ziehe jetzt einfach nur mal das Langloch aus. Habe hier dann halt wieder den zweiten Punkt. Mache das mal ein bisschen kürzer, dass wir das wieder verändern können. Hier können wir hier auch letztendlich irgendwo sagen, okay, ich möchte es mit irgendeinem Winkel nehmen. Wollen wir aber nicht. Also ich mache das auch mal wieder auf 180 Grad. Dann machen wir es ein bisschen länger. So. Und dann können wir das Langloch hier halt auch wieder von der Größe her frei bestimmen. Ja. So. Das wäre dann genau dasselbe jetzt. Und zwar sagen wir jetzt hier in der Hinsicht 50 in Minus. Hier sagen wir 30. Hier sagen wir wieder 20. Und hier sagen wir 100. Ja. Gut. Das sind die beiden normalen Langlöcher. Man kann aber auch gebogene Langlöcher machen. Das heißt, wenn man mal eine gebogene Nut hat, wäre dann auch ganz einfach. Und zwar gibt es dort wieder 2 verschiedene Varianten. Variante 1 ist diese hier. Scrollen wir mal ein bisschen rüber hier. Indem wir den ersten Punkt festlegen und dann den Bogen dahin ziehen, wo wir den ungefähr haben wollen. Und ihr seht letztendlich immer den Mittelpunkt mitwandern. Ja. Okay. Oh.
Ja. Lege ich den zweiten Punkt auch fest. Und dann kann ich hiermit festlegen, wie groß soll denn mein Bogen tatsächlich werden. Ja. Also bestätige ich das auch. Das dritte Mal bestätigen. Und mit dem vierten Bestätigen lege ich fest, was möchte ich denn für ungefähr eine Größe haben für meine Nut. Und hier haben wir jetzt genau dieselbe Möglichkeit wieder. Wir können jetzt hier unsere Werte verändern. Also machen wir hier mal die 100 rein wieder. Hier machen wir unsere 50 wieder rein. Hier gibt es einen Radius. Dieser Radius ist bezogen auf die Mittellinie hier. Ja. Also schreibe ich hier jetzt rein 75. Und dann gibt es hier einen Winkel. Und zwar ist mit diesem Winkel der Öffnungswinkel gemeint. Ja. Wenn ich jetzt hier genau 90 Grad reinschreibe, dann sind es genau 90 Grad. Also geht es genau 90 Grad nach oben. Aufgrund dessen bemessen, diese Linie ist 0. Also von hier rüber ist 0. Ja, von dem Punkt rechts rüber ist 0. Gerade hoch ist plus 90. Gerade runter ist minus 90. Ja, würde ich jetzt sagen, ich möchte nicht 90, ich möchte 45 Grad haben, dann würde sich das, also von hier nach hier, halt jetzt erzähle ich Scheiße, also von dem Punkt, von dem Mittelpunkt aus gesehen, ist das zu sehen. Und zwar, warte, machen wir ganz kurz, nee, da gehen wir später drauf rein. Also diese Bemaßung ist halt wirklich ein eigenes Ding für sich. Wie gesagt, hiermit können wir wieder festlegen, wie stark soll die Nut sein. 20 mm. Und wir möchten diese dann auch wieder 100 mm lang haben. Halt 100. Bestätigen das. Und damit hat sich das dann halt. Ja. So. Und dann gibt es noch die dritte. Und zwar von dem Mittelpunkt. Da gibt man zuerst den Mittelpunkt an. Jetzt können wir ja spaßeshalber mal genau denselben Mittelpunkt nehmen. Und dann sehen wir hier, wir nehmen jetzt, haben hier einen Kreis. Ja. Machen wir mal Fluchten mit dem anderen. Gucken, ob wir das hinkriegen. Kriegen wir nicht hin. Ein Kreis. So. Und da, wo ihr die Nut loslassen tut. Ja. Also, wenn ihr jetzt so die Nut haben wollt, dann ist es so rum. Oder aber ihr wollt es andersrum haben. Da könnt ihr halt, wie gesagt, ein bisschen mit rumspielen. Aber ihr könnt es über die Bemaßung dann halt euch wieder so hindrehen, wie es passen soll. Wie gesagt, Bemaßung ist eins der nächsten Themen. So, und dann habt ihr hier die Möglichkeit und könnt es dann halt wieder großziehen und könnt dann halt hier auch wieder festlegen, ungefähr wie groß und was. Es sind aber, weil es alles noch blaue Objekte sind, keine fest definierten Geschichten. Also mit anderen Worten, es ist alles noch nicht fest definiert. Ich bedanke mich fürs Zuschauen und ich melde mich zum nächsten Tutorial, wenn es darum geht, Polygramme. Also 5 Ecke, 6 Ecke und mehr. Bis demnächst.